Tänzerin von Emmi Hennings Dir ist, als ob ich schon gezeichnet wäre und auf der Totenliste stünde. Es hält mich ab von mancher Sünde, wie langsam ich am Leben zehre. Und ängstlich sind oft meine Schritte. Mein Herz hat einen kranken Schlag und schwächer wird's mit jedem Tag. Ein Todesengel steht in meines Zimmers Mitte, doch tanze ich bis zur Atemnot. Bald werde ich im Grabe liegen und niemand wird sich an mich schmiegen. Ach, küssen will ich bis zum Tod.